Servus. Grüß euch. Wir sind heute gar nicht so weit weg von zu Hause. Wir sind immer noch bei uns auf dem Grundstück. Liegt daran, wir haben hier in Bayern noch Ausgangssperre. Aber nichtsdestotrotz wollen wir heute mal das Wintercamping mit unserer Ausstattung, die wir haben, testen. Ideale Bedingungen, weil im Moment haben wir, das Handy wieder ausgegangen, im Moment haben wir kurz vor 6 Uhr abends minus 4 Grad. Es meldet bis zu minus 13, minus 15 Grad. Also optimal, müssen wir gar nicht weit in den Norden fahren, um zu testen, ob unsere Ausstattung funktioniert. Wir können es direkt vor der Haustür machen. Wenn es nicht funktioniert, die Rettung ist nah, müssen wir nicht weit gehen. Optimal auch, um unsere Standheizung mal zu testen. Mal schauen, was die bei so Temperaturen die ganze Nacht über macht, wie sie es durchhält. Und dann unsere Ausstattung. Ja, wir haben normale Bettdecken, wie sonst auch. Wir haben keine Arktik-Schlafsäcke oder dergleichen. Das Einzige, was wir haben für das Fahrerhaus vorne, eine 9-lagige Thermomattenschicht. Dann wollen wir an der Heckklappe so silberne Frostschutzfolie ausprobieren, wie sie im Baumarkt erhältlich ist, dass die Scheiben eben nicht einfrieren. Und an den Seitenscheiben wollen wir unsere Vorhänge probieren, wie wir es auch im Sommer haben. Zu dem Zweck haben wir hier so ein Laserthermometer. Damit wollen wir dann einfach mal innen messen, wie die einzelnen Oberflächentemperaturen sind bei den unterschiedlichen Matten oder Lösungen, wie wir sie anwenden. Wir können jetzt schon mal schauen. Die Oberfläche vom Bus ist gerade bei minus 5 Grad so ungefähr. Schauen wir mal, was die Nacht noch bringt. Und für uns haben wir noch heiße Getränke und ein kleines Lagerfeuer gemacht. Könnte ein gemütlicher Abend werden. Und hoffentlich auch eine kuschelige Nacht. Wir sind jetzt zurück im Bus. Außen hat es jetzt schon minus 14,9 Grad. Es ist jetzt langsam schon ziemlich kalt. Hier drin im Bus hat es jetzt minus 10,6. Also immer noch ganz schön kalt. Jetzt heizen wir den Bus mal mit der Standheizung richtig auf. Und dann schauen wir mal, welche Flächen am ehesten dann wieder abkühlen, wenn die Standheizung aus ist. Also welche Seitenflächen am ehesten wieder die Kälte reinlassen. Nach 20 Minuten mit der Standheizung hat es jetzt 3,7 Grad plus. Und nach einer Stunde haben wir jetzt 14,6 Grad. So, wir haben jetzt eine Lufttemperatur im Bus von 16 Grad. Schauen wir mal, was die Oberflächen für Temperaturen haben. Können wir hier mal mit dem Metall anfangen. Ja, noch gut kalt mit 0,6 Grad. Hier vorne die Thermomatte. 13,1 Grad. Unser Vorhang. 10,5 Grad. Und hinten an der Heckscheibe haben wir 1,4 Grad. Damit bestätigt sich das eigentlich, was wir uns schon gedacht haben. Die 9-lagige Thermomatte erfüllt es, was sie machen soll, isoliert am besten. Was uns jetzt doch ein bisschen überrascht ist, dass der Vorhang hier im Inneren am Fahrzeug besser isoliert als die Silberfolie, die außen an der Heckscheibe angebracht ist. Wir lassen die Standheizung jetzt laufen bei den derzeitigen Außentemperaturen von, ich denke, wenn wir jetzt außen so minus 14, minus 15 Grad haben, müssen wir die auch laufen lassen. Und dann schauen wir mal, wie sich die Nacht für uns gestaltet.
Wir machen uns jetzt schon mal fertig, um rauszugehen in den schönen Sonnenschein und einen Kaffee zu genießen. Noch ein kleiner Nachtrag zu unserer Messung von letzter Nacht. Da haben wir einen kleinen Fehler gemacht. Das ist ein Infrarotthermometer. Das heißt, dass das hinten an der Heckscheibe gar nicht richtig funktionieren kann, weil es nicht die Temperatur von der Scheibe gemessen hat, sondern ja durch die Glasscheibe durchgegangen ist. Somit haben wir eher die Temperatur von der Folie gemessen, die außen in der kalten Luft hing. Sprich, hier hat man die Temperatur gehabt von dem Vorhang, der hier in der warmen Innenraumluft hängt, und außen hat man die Temperatur von der Folie, die außen in der kalten Luft hing. Es ist eigentlich logisch, dass diese Silberfolie die Kälte, die von außen kommt, wesentlich besser abschirmt und gar nicht erst an die Scheibe ranlässt, was die Vorhänge gar nicht machen können, weil die hängen im Fahrzeuginneren. Am sinnvollsten wäre jetzt für diesen Test eine Wärmebildkamera gewesen, wo wir außen ums Auto rumlaufen können und sehen, wo am meisten Wärme entweicht. Haben wir aber leider nicht. Was noch zu sagen ist, was vielleicht für einige auch interessant ist, der Stromverbrauch. Also wir sind mit unserer Versorgerbatterie gestern Abend mit 13 oder 13,1 Volt gestartet und jetzt sind wir bei 12,9. Also der Verbrauch ist echt minimal. Was? Sind es jetzt sogar 13? Ja, sind wieder 13 Volt. Und jetzt machen wir uns einen lecker Kaffee. Das Fazit vom Winter Wonderland Camping. Bei sicherlich einer der kältesten Nächte in diesem Jahr mit minus 15 Grad, durchaus knackig. Aber auch durchaus machbar, vor allem auch mit unserer Ausstattung war es super machbar. Wir haben zwar die Standheizung die ganze Nacht laufen lassen, erst bei halber Power, war uns dann aber doch irgendwann zu warm und haben es dann runtergedreht und lief dann nur noch ein Drittel von der Power. Hatten dann immer durchgängig so 18 bis 19 Grad im Bus, also richtig kuschelig warm. Was wir aber uns trotzdem noch anschaffen, sind Thermomatten für die restlichen Scheiben, wo wir noch keine haben, weil das hat man natürlich doch schon gespürt, dass die Kälte, wo die Scheiben nur mit den Vorhängen abgedeckt waren, hat die Kälte einfach mehr reingedrückt, wie bei den Scheiben, wo die Thermomatten drauf sind. Also das wollen wir uns auf jeden Fall noch anschaffen. Und zu unserem Bettdeck, also da kommen wir super damit klar. Also wenn man ein gutes Winterbettdeck hat, dann braucht man auch keine Arktik-Schlafsäcke oder so sich unbedingt anschaffen. Also das geht auch so, wenn man eine Standheizung hat. Was wir auch noch gleich testen konnten, ist unsere Küchenlösung. Wie ihr wisst, haben wir unsere Küche hinten im Heckauszug. Bei so kalten Temperaturen natürlich nicht so geil, wenn man immerhin die Klappe aufreißen muss, sobald man sich irgendwas Warmes machen will, wenn vorne die Standheizung läuft. Eher ein bisschen kontraproduktiv. Deshalb haben wir heute Morgen gleich mal so eine Strahlungsheizplatte oder Herdplatte ausprobiert. Müssen wir aber sagen, dass unser Spannungswandler da ganz schön in die Grätsche gegangen ist, also nicht optimal für unser Setup. Müssen wir mal schauen, ob wir da irgendwas anderes finden, was besser dazu passt. Vermutlich geht es eher in Richtung Induktionsplatte und was Kleineres. Was noch ein Thema ist, wenn man mal längere Zeit in kältere Gefilde fährt, ist die Aufbewahrung von Lebensmitteln und vom Wasser. Lebensmittel natürlich gar kein Thema, einfach in die Box auf dem Dach oben, hat man immer seine Kühltruhe dabei, einwandfrei. Anders schaut es ein bisschen aus mit dem Wasser. Wie man ja gestern gesehen hat, wenn man abends in den Bus reingeht und die Standheizung ist nicht gelaufen, hat man durchaus mal minus 10, minus 12 Grad, kommt natürlich auf die Außentemperatur an. Wenn man mal eine Stunde oder so unterwegs ist oder länger beim Wandern und man kommt zurück, kann es halt durchaus sein, dass dann mal das Wasser in den Kanistern oder auch das Trinkwasser gefroren ist. Und dann müsste man es eben mühselig wieder auftauen.
Da haben wir noch nicht so eine richtige Lösung gefunden. Wenn ihr da Erfahrung habt oder Tipps oder wie es ihr vielleicht schon gemacht habt, lasst uns gerne in den Kommentaren unten wissen. Würde uns wirklich interessieren, wie eure Erfahrungen damit sind. Dann ist damit eigentlich so unser kleiner Testlauf Wintercamping mit dem Rudi erfolgreich, durchaus sehr erfolgreich abgeschlossen. Also war wirklich herrlich, Ja. Schönstes Wetter, Schnee, Sonne scheint, besser kann es eigentlich gar nicht sein. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch gerne ein Abo da, für die, die noch nicht dabei sind. Und ansonsten sehen wir uns das nächste Mal wieder. Bis dahin, ciao!